Franz Bohn wurde in Lenauheim geboren. Er entdeckte auf dem Lenauheimer Friedhof einen schon verschütteten Grabstein. Es war der Stein für die in sehr jungen Jahren verstorbene Schwester des Dichters Nikolaus Lenau. Dieser Grabstein ist im Lenauheimer Museum zu sehen. Im Ortszentrum von Lenauheim steht auch ein Denkmal für den Dichter. Lenaus Denkmal hat viele Bewohner Lenauheims beflügelt und inspiriert. Am Sockel des Denkmals ist ein Zitat Lenaus eingraviert, dreisprachig. Es lautet: Möchte wieder in die Gegend, wo ich einst so selig war, wo ich lebte, wo ich träumte, meiner Jugend schönstes Jahr. Das sind nur die ersten Verse eines Gedichtes von Lenau. In Anlehnung an dieses Gedicht hat Franz Bohn seine Verse in Mundart verfasst, das die unbeschwerte Jugend eines jeden schwäbischen Lausbuben in humorvoller, aber auch nostalgischer Weise beschreibt. Möchte wieder von Franz Bohn. Wo der Schaffelmacher auf der Stroß rumläuft und der Äppelwallach sei Äppel verkauft, dort möcht ich wieder die Sonntagshosse auf der Bein verreise, da wär's auch mein Euer wieder der Gebel schmeißen. Zum Hockel ins Geschäft schnell laufen, um 2 Kreizer Gerber kaufen, in der Sandkaul baden dann und Neger spielen in dem Schlamm. Spatzernister von der Bämrunner zerren, auf der Hutwett Erdhose schnärre, mit dem Schofhalder seiner Fluri blose, der Großmutter dran die verrissene Hosse, die Hämmermeißje wieder singen heere, das tät mich auch nicht stehre, der Raum von der Milch trinken, ins Gras mich lehe und an nix mit denke. Der Hicki lehre mit Klopses Christus kriese, mit Pfeil und Bohe Spatze schieße. Der große Met Kletter in die Horn hinwerfe, am Peder sei Ulacker schärfe, nochmal mit der Bollerpeitsch knalle, dass es durchs ganze Dorf det schalle. An der Ostere ratsche gehen. Ach, war das a Zeit, war das so schön. Mit Drachenschnur und Griffle handle, mit dem Nachbar seinem Hund anbandle, dem ein Sippersarch an der Schwanzrand binne, dass er wie ein Teufel durch die Gastät renne. Das möcht ich alles nochmal mache. Da wär ich froh und könnt wieder lache. Groh sind schon die Hohr. Man wird so langsam alt. An den Abschied muss man denken, bald. Dann ist alles vorbei, von der Heimat und Jugendschwärmerei. Wo der Schaffelmacher auf der Stroß rumläuft und der Äppelwallach sei Äppel verkauft.